Der Behälter wird mit Wasser gefüllt und danach wird der Staub im Endeffekt darin gebunden und wenn man fertig ist, wird das Ganze auch wunderbar und einfach ins WC gekippt und die Sache ist weg und sauber. Beim Dyson habe ich oft das Problem, ja, wenn ich den ausleihen muss, dass ich selber in einer Staubwolke stehe oder, wie soll man sagen, wenn ich auch mit der kleineren Bürste für Sofa oder so etwas Staubsauge, mir die ganze Luft mit dem Staub ins Gesicht puste, was mich persönlich mega stört oder wenn ich das Auto damit raussauge. Das ist auch noch ein wichtiger Punkt, also da wird es auch noch die ein oder anderen Videos dann dazu geben, was man mit dem Hühler alles machen kann, natürlich auch rund ums Auto.